Die ist frisch betankt und noch nie gelaufen. Ihr seid live dabei. Zum Startprozedere, wie gehabt, wir haben bei M-Tronic-Sägen nur 3 Schalterstellungen. Einmal die normale Ein-Position, aus, wenn man aus loslässt, springt sie wieder auf Ein, und die Kaltstartposition. Kaltstartposition ist drin, Dekompression ist auch drin, Kettenbremse und dann gucken wir mal. Zählt mit.